Servus, Glück auf und herzlich willkommen zum weiteren Tierlist-Video zum FC Bayern München. Leute, dieses Mal, schaut mal direkt um, dieses Mal 1995 bis 2023 FC Bayern Munich, Legend Player, Tierlist Maker. Ja, wir sehen jede Menge Rows. Wir haben hier unten, ich weiß nicht, 40 Spieler. Ja. Kann ich direkt schon mal ein paar Reihen löschen. Das wird für mich super schwer werden, die überhaupt einzusortieren. Ich mache mal so. Ich fange vorne an und wir gehen es dann mal durch. Ich versuche es mal ein bisschen einzuordnen. Also, wenn ich es richtig erkenne, sollte das Alexander Zickler sein. Ja, Legendenstatus. Wenn ich hier mal kurz durchgucke. Also natürlich untere Drittel. Ich würde ihn erstmal hier einordnen. Wir gucken mal, ob wir das später ein bisschen verschieben. Alexander Zickler war natürlich in meiner Zeit aktiv. War, glaube ich, also gefühlt war auf jeden Fall der schnellste Spieler zu seiner Zeit, den es gab auf dem Planeten. Ansonsten konnte er nicht so viel. Ja, muss man ehrlicherweise sagen. Hat dann irgendwann auch ein paar Hütten gemacht. Ja, hat dann mal ein gutes Jahr gehabt, wo er ein bisschen geknipst hat. War schon ein interessanter Spieler, war auch ein guter Typ, aber wenn es jetzt darum geht, hier irgendwelche Legenden einzuordnen, wenn wir dann hier als Vergleich als nächsten Arjen Robben haben, dann wird es halt schwer. Ja, für den Alex. Von daher packe ich ihn mal nach ganz unten. Arjen natürlich nach ganz oben. Leute, wer hat's gemacht? Der Arjen hat's gemacht. 2013 gegen Dortmund. Ansonsten denke ich, Robben ist auch nochmal einen Tacken vor Franck eigentlich, wenn wir ehrlich sind. War immer der hat gepasst wie die Faust aufs Auge. Ja, weil er super ehrgeizig war, nicht verlieren konnte. Hat natürlich mit Verletzungen zu kämpfen gehabt über lange Zeit, aber hat es dann irgendwann auch ganz gut im Griff gehabt. Und er war vielleicht das, was uns heute so ein bisschen abgeht. Er war eine Art Spieler, der Spiele entschieden hat. Punkt. Ja. Er hat Spiele entschieden. Nicht nur das Champions League-Finale, auch sonst war er der Faktor, der Spiele entschieden hat. Ja. Und diesen Faktor haben wenige gehabt, muss man ganz klar sagen. Ja, wir reden natürlich nur über den FC Bayern. Ja. Wir haben als nächstes den Schweini. Schweini ist für mich absoluter Hibo, wenn es um die Nationalmannschaft geht. Auch bei Bayern war er natürlich stark, keine Frage. Ja, ich weiß nicht, wenn wir hier eine Abstufung machen müssen, weiß ich nicht. Ich tue mich schwer gerade, ob ich einen Schweini hier oben hinpacke. Ich packe ihn erstmal da oben mit hin. Ansonsten vielleicht den A+ oder was, eine Stufe unterm Ein, ist aber auch nicht gerecht, so eine halbe Stufe vielleicht. Kommt ein bisschen auf die Prämisse an, die man hat. Also Schweini natürlich, ja, absolute Vereinslegende, kam aus der eigenen Jugend, brauchen wir nicht drüber reden. Absolute Identifikationsfigur, absoluter, ja, seine Entwicklung war halt einfach gut. Und er hat natürlich auch von vielen Spielern lernen dürfen. Ja. Hat aber natürlich auch immer ein paar Schwächen gehabt, die mir im Alter auch nicht unbedingt besser wurden. Ja, mal so Geschwindigkeit und sowas nehmen, aber das ist jetzt auch nicht der große Faktor auf seiner Posi. Natürlich auch eine absolute Vereinslegende, aber ja, irgendwo müssen wir es einranken. Wir machen erstmal weiter. Lisa Razou. Ja, Lisa gehört für mich da oben hin, Alter. Ich habe einen Lisa genauso. Wo ist er? Ist er hier dabei? Kann ich gleich beide in einer Sache abarbeiten? Da ist er. Willi Sagnol, Alter. Ja? Willi! Für mich, boah. Also war schon eine sehr, sehr starke Außenverteidigung mit den beiden. Ja. Für mich beides absolute Bayern-Legenden, auch wenn man von Lisa nach seiner Karriere nicht mehr viel hört, von Willi so ein bisschen in Frankreich, ja. Absolute Publikumslieblinge und ich meine, Lisa Razou hat den Lothar eingefeuert. Also, ja, da weißt du, was Phase war. Ja, auch das vermisse ich heute, ja. Aber heutzutage ist eine andere Art Fußball. Ne? Aber das waren beides Außenverteidiger, die defensiv stark waren, ja, und nach vorne. Ja, das gibt es heute nicht mehr.
Also bei uns in der Mannschaft gibt es das nicht mehr heute. Heute haben wir in der Mannschaft nur Außenverteidiger, die nach vorne stark sind. Defensiv kannst du die in eine Tonne hauen. Ja, ja, und Fonsi ist natürlich dreimal so schnell, wie die beiden waren vielleicht. Ähm, aber das waren beides auch Spieler, die haben sich reingebissen in den Gegner, die waren defensiv stark und waren trotzdem vorne präsent mit Flanken aus dem Halbfeld. Willi natürlich überragende Flanken gehabt, aber auch Lisa hatte gute Flanken. Ja, für mich, ich ordne sie erstmal da ein. Wie gesagt, wir gucken mal, was hier noch so kommt. Als nächstes sehe ich einen Christian Ziege, Alter. Christian Ziege, ja, ist ungefähr auf einer Stufe mit einem Zickler, ey. Komm, ich pack mal so. Christian Ziege habe ich damals auch gefeiert, so ein bisschen. Hat ein paar, ja, also ist natürlich nicht auf dem Level, so gar nicht, ja. Wenn wir es, kommen wir machen, wir lassen erstmal unten. Wenn wir es einordnen müssen, ja, schwierig. Schwierig. So Strunz-mäßig, ja. Strunz-Zickler-mäßig, das ist schon so eine Schiene, ja. Da passt der Christian Ziege rein. Ich glaube, er war auch sogar Nationalspieler, oder? Bei uns dann ist er geworden, aber so richtig gekickt hat er mich persönlich jetzt nicht. War jetzt nicht schlecht oder sowas, aber da wäre vielleicht, obwohl ich weiß nicht, ob er das Talent gehabt hätte, dass da mehr drin gewesen wäre. Schwer zu sagen. Muss jeder für sich finden. Und dann haben wir Pizza. Ja, Pizarro natürlich super sympathisch, ja, hat auch eine gute Zeit bei uns gehabt. Nichtsdestotrotz will ich ihn hier unten anwandeln. Ja, hat seine beste Zeit in Bremen vielleicht gehabt. Ja. War jetzt auch nicht so lange bei uns wie die anderen da oben genannten, aber natürlich war er ein Faktor und ein super sympathischer Spieler und gehört er jetzt auch noch zu den FC Bayern-Legenden. Aber ja, ich würde da schon eine Abstufung machen, alleine aus dem Grund, dass die Spieler, also die waren viel länger beim FC Bayern und ja, dasselbe gilt für Dante. Ja. Auch Dante, super sympathischer, ein sehr, sehr guter Innenverteidiger, hat den FC Bayern gefühlt. Aber auch er war jetzt keine 10 Jahre beim FC Bayern. Ja. Also wenn du an Dante denkst, dann denkst du an Gladbach. So. Dann denkst du, weiß ich nicht, was war er bei uns, 3 Jahre oder was? Ich weiß es nicht. Ich hab's mit Zahlen nicht so. War gut bei uns, definitiv, ja, aber natürlich jetzt auch kein überragender Innenverteidiger oder sowas, aber ein guter Typ, ein sehr solider Innenverteidiger, hat dann auch eine gute, auch er hat dann teilweise nochmal einen Step gemacht bei uns, gar keine Frage. Ja, ja, aber musst du schon abstufen. Ich weiß nicht, ob wir die sogar hier hinstellen müssen. Ich weiß nicht, ob ich hier noch ein bisschen rigoroser gleich durchsortieren muss. Müssen wir mal gucken. Dann haben wir David Alaba. Ja, Alaba wäre natürlich definitiv hier im A+. Ich packe ihn dahin. Ja. Mich persönlich, der Abgang hat mich persönlich hart getroffen, sage ich euch ganz ehrlich. Da kann er froh sein, dass er noch da drin ist. Ja, das ist auf Sportliche bezogen. Menschlich gesehen eine absolute Enttäuschung. Also groß geworden beim FC Bayern, mit dem FC Bayern, dieses Rumgeheule immer, ich bekomme nicht diese Anerkennung in Millionen, die ich verdiene. Hat sich dann hart verzockt, ne, mit seiner Aussage und ja, keine Ahnung. Also wenn man so die Karriere beim FC Bayern wegschmeißt, wie er es getan hat, das kann ich persönlich nicht verzeihen. Ja. Von daher ist er nur auf dieser Stufe. Aber auch nur wegen dem Sportlichen. Sportlich war er überragend, ja. Als linker Verteidiger mit Ribéry zusammen. Und da kommt der Franck auch schon, was sehr, sehr geil. Später als Innenverteidiger fand ich es okay, hat mich jetzt nicht so überzeugt. Ich habe ihn auch nicht im defensiven Mittelfeld gesehen, wie das viele andere gesehen haben. Für mich war er sehr, sehr starker linker Verteidiger. Ja. Und das Zusammenspiel mit Ribéry war halt einfach grandios. Ja. Und Ribéry packen wir natürlich auch ins S-Tier. Rippe und Rob, Alter, Ribéry, brauchen wir nicht drüber reden. Ja, natürlich eine andere Art wie Arjen, ja, nicht so der Abschlussstarke. Auch wenn er da auch mal ein gutes Jahr hatte, ansonsten aber der Vorbereiter Nummer 1. Ja. Also egal welcher Stürmer da vorne drin war, ob es sogar Toni war oder egal wer da vorne drin war, Franck hat sie alle bedient, Alter. Und das, ja, wie gesagt, die linke Seite mit Alaba und Ribéry, boah, das war schon stark. Ja. Das war schon stark, Alter. Das war auch blindes Verständnis, ja.
auch wie stark Alaba da nach vorne war. Ja? Also da kann selbst Fonsi sich eine Scheibe abschneiden. Ja, da brauchen wir nicht drüber reden, oder? Aber ein Alaba war dann auch noch nach hinten stark. Ja? Alles das, was uns so ein bisschen abgeht. Gut, dann haben wir Giovanni Elber. Würde ich auch hier reinpacken in A+. Wenn ich an Giovanni Elber denke, denke ich als allererstes ans magische Dreieck von Stuttgart mit einem Balakow und einem Bobic und nicht an FC Bayern München. Ja, aber dann müssen wir das schon so machen. Weiß ich nicht, vielleicht könnte man sogar darüber reden, ihn auch hier reinzupacken. Ja, natürlich gilt dasselbe wie für Pizza, super sympathisch, ja, aber ich habe es gerade gesagt, wenn man an Giovanni Elber als erstes denkt, denkt man an seine Zeit in Stuttgart und dann denkt man daran, dass er eingerollt wurde in den Bayern-Teppich und von Carsten Janka einen Arschtritt gekriegt hat. Ja, aber auch Giovanni war lange bei uns. Ich würde ihn da hochpacken. Naja, passt schon. Dann haben wir Brazzo. Ja. Ach, schwierig. Ich würde ihn vielleicht hier zwischen, aber da müsste ich nochmal einen abstufen. Weiß ich nicht, ob das denen gerecht wird. Ja, ich kann natürlich auch noch so verschieben, ne, um das Ranking nochmal ein bisschen klarer zu machen. Brazzo war schon ein wichtiger Faktor bei uns, ja, weil uns einfach der Typ Spieler, der gefehlt hat, ähnlich wie so ein Dante halt dann auch war. Ne? Ja, wenn du jetzt den Sportdirektor mit reinnimmst und so weiter, dann wird es halt schwierig. Wir bleiben mal beim Spieler Brazzo. War schon ein wichtiger Faktor in dieser Mannschaft auf jeden Fall. Ich werde ihn mal hier lassen. Dann haben wir natürlich Javi Martinez. Javi Martinez aus Sympathiegründen ist bei mir die absolute Nummer 1. Punkt. Vor Robben, vor Ribéry, vor Schweini. Ja, um das mal klipp und klar zu sagen. Ja, jeder, der mich länger verfolgt, Alter, Javi ist alles. Javi ist, weiß ich nicht, keine Eskapaden, nie beschwert, immer geliefert, immer für die Mannschaft gearbeitet, gemacht, getan, nicht gemurrt, gar nichts, super sympathischer Mensch. Ich hätte gerne 11 Javi Martinez in der Mannschaft gehabt. Hätte auch funktioniert. Ich weiß nicht, manchmal, viele haben Javi Martinez dann irgendwie das Fußballerische irgendwann abgesprochen. Weiß ich, habe ich nie verstanden. Ja. Auch das konnte er natürlich, wenn du ihn dann mit dem Thiago verglichen hast, er war kein Thiago. Ja. Da brauchen wir nicht drüber reden, aber ein so wichtiger Spieler, vor allen Dingen auch gerade in der Champions League gegen Dortmund. Ja. Also da war Martinez überragend, Alter. Überragend. Ja, und nicht nur in dem Spiel. Ja, für mich eine absolute Legende. Ja. Auch da war nie irgendwie bei dem einen oder anderen Spieler, so bei Franck war es ja dann mal auf der Kippe, dass er den Verein verlassen hätte und so weiter. Das gab es bei Javi nicht. Javi war da und ja, Maschine einfach. Haben wir natürlich Jens Jeremies. Jens Jeremies war zu seiner Zeit auch ein super wichtiger Spieler in unserer Mannschaft. Ja. Ich würde ihn erstmal hier einsortieren. Ich würde ihn jetzt auch nicht mehr wiedererkennen. Ich habe letztens ein Bild gesehen, da hieß es, dass Jens Jeremies, habe ich kaum erkannt. War auch genau wie Brazzo eigentlich. Ja. Das waren Spieler, die du brauchtest, Charaktere. Ja. Er war nie der Anführer, er war der Indianer, der kämpfende Indianer, genauso wie es mit Brazzo war. Nie gemeckert, nie irgendwas, immer da, immer den Arsch aufgerissen, immer gefeitet. So ein bisschen Thomas Linke, nur noch einen Tacken aggressiver. Ja. Ja. Wie gesagt, alle Spieler, die hier sind irgendwo, ich meine, hier oben steht Bayern-Legenden. Ja. Weiß jetzt nicht, ob der Ziege so eine Bayern-Legende ist oder ein Zickler. Da ist ein Jeremies wahrscheinlich noch mehr Legende. Aber deswegen stehen die auch da unten. Ja, Jens war auf jeden Fall Maschine. Jetzt ist es natürlich ganz schwer. Jetzt kommt Joshua Kimmich, Alter. Joshua Kimmich spielt noch. Ich weiß nicht, wo seine Reise noch hingeht. Ja, für mich gehört er natürlich hier hin. Ja. Ich mache ihn auch mal hier nach vorne. Vielleicht wird er in den 3 Jahren, die er noch bei uns ist, vielleicht rutscht er noch hier oben rein. Ja. Ihr wisst, wer mich hier länger verfolgt,
Ich halte viel von Kimmich, erwarte aber auch viel von Kimmich und teilweise hat das bisher nicht erfüllt. Ja. Sportlich natürlich hat das Sextupel gewonnen, also da brauchen wir nicht drüber reden. Da gibt es gar nichts zu kritisieren. Wie gesagt, vielleicht nächste Saison kein Thomas Müller mehr da, Manuel Neuer Teilzeitkraft. Ich hoffe, dass er die Binde kriegt vor Neuer, dass man das gleich mal einsortiert. Wir werden es sehen und wer weiß, vielleicht springt er dann in die letzte Kategorie. Aber ein Kimmich fehlt das, was ein Schweini hatte. Ja, dieses Anführer sein. Dieses, wenn es halt mal nicht läuft, da sein. Versuchen, die Mannschaft die Mannschaft mitzureißen. Auch wenn man selber nicht gute Form hat, kämpferisch dagegenhalten. Ja. Seine Position beherrschen, den Raum beherrschen, auf der man spielt. So, das sind Sachen, die bei Kimmich fehlen. So ehrlich muss man sein. Ja, vielleicht aber auch, weil er auf der verkehrten Position spielt. Ja. Wäre er auf der Philipp Lahm-Position geblieben, ich weiß gar nicht, wo ein Philipp Lahm ist, da ist er, kommt noch. Dann wäre er mit Sicherheit auch im S-Tier gewesen jetzt mittlerweile. Kann ich mir gut vorstellen. Gut, dann wird es wieder ganz schwierig. Sportlich gesehen, Jerome Boateng, ja, gehört er hierhin. Menschlich gesehen gehört er aus dieser Liste raus. Ja. Wir bleiben mal beim Sportlichen. Ja, da war Jerome natürlich ein sehr, sehr guter Transfer. Ja, ein bisschen Anlaufschwierigkeiten gehabt, dann war er aber ein super, super wichtiger Transfer. Ja. Die Spieleröffnung mit seinen Diagonalbällen, aber auch ja, einfach dieses Innenverteidiger sein, gegen den Stürmer arbeiten, schnell dazu. Ja. War zu der Zeit schon wirklich ein sehr, sehr starker Innenverteidiger. Bayern-Legende, nee. Ja. Einfach weil er menschlich schon ein bisschen zweifelhaft ist. Gut, Kingsley Coman, da geht dasselbe wie für Kimmich. Boah, gehört für mich, ja, ich packe ihn hier rein und nach vorne. Natürlich seit, 11. Jahr jetzt bei uns oder was? Nur einmal nicht die Meisterschaft geholt, sonst immer die Meisterschaft geholt. Konnte aber nie das erfüllen, was man in ihn gesetzt hat. So. Am Anfang super schwach gewesen. Abschlussmäßig schwächer als Ribéry, vorlagenmäßig schwächer als Ribéry. Konnte ein Ribéry nie ersetzen, zumindest bei mir. Ich weiß nicht, vielleicht sieht es der eine oder andere auch ein bisschen anders. Ja, hatte dann auch, so wie jeder, der hier drin ist, mal eine starke Saison. Aber im Großen und Ganzen konnte er nie die Erwartungen vollends erfüllen, die in ihn gesetzt waren. Ja, auch wenn er das Tor gemacht hat im Champions League-Finale, alles gut. Aber das war, wir reden jetzt nicht darüber, dass ein Arjen Robben ist auch nicht nur da oben, weil er das Tor im Champions League-Finale gemacht hat, in Zusammenarbeit mit Ribéry gegen Dortmund. Also mir hat so der letzte Touch gefehlt, was ein Kingsley angeht. Auch dieser Anspruch, Führungsspieler zu sein, weiß ich nicht. Dafür hast du auch viel zu wenig gesehen auf dem Platz oder außerhalb des Platzes auch nur annähernd mal was gehört vom Kingsley. Nee. Also für mich, nee. Und sehr wahrscheinlich wird er uns verlassen am Ende der Saison. Also weiß ich nicht. Wenn wir über Legendenstatus reden. Ich muss mal gucken, ob ich diesen Bereich, der wird wahrscheinlich der größte werden, ob ich den zum Ende hin dann nochmal aufsplitte und dann nochmal ein bisschen kategorisiere. Dann haben wir natürlich Lucio. Ja, Lucio war natürlich auch eine absolute Maschine. Aber auch bei Lucio hast du erstmal lange Zeit Leverkusen im Kopf, genauso wie, ich weiß nicht, ob er noch kommt. Ja, C. Roberto habe ich schon eher Bayern mehr im Kopf, aber Sergio, der ist gar nicht hierbei, war. Sergio der hat auch ewig lange in Leverkusen gespielt. Lucio für mich natürlich auch bei uns eine absolute Maschine, eine Koryphäe auf seinem Gebiet. Ja. Natürlich teilweise super wild, ja. Teilweise hatte das nichts mit dem Innenverteidiger zu tun oder mit dem Libero oder das war, wenn der Lucio nach vorne wollte, dann ist der nach vorne. Mit Ball, ohne Ball, der ist marschiert. Ja. Selten gesehen. Ich habe ihn mega gemocht. Ja, auch diese Art und Weise natürlich musste jemand anders dann den Raum füllen, wenn er aber gibt es heute halt auch nicht mehr. Ja. Ich meine, es gab es damals schon nicht. Er war ja schon so eine außergewöhnliche Erscheinung. Ne? Dass du als Innenverteidiger einfach diesen Zug dann entwickelst und nach vorne prescht, Alter, und das Heft des Handelns in die Hand nimmst. So, ja. Gibt es ja heute auch nicht mehr. Ja.
absolute Koryphäe auf dem Gebiet, Alter. Ja, mir hat super viel Spaß gemacht. Über Lothar brauchen wir nicht reden, Alter. Ja, über Lothar brauchen wir nicht diskutieren. Lothar, absolute Legende. Auch da, wenn du da noch die Nationalmannschaft mit reinnimmst, also, aber auch bei uns, ja, wir haben uns letztens noch hier die FC Hollywood angeguckt und durch das Tagebuch und bla und Sülz natürlich. Hat ja auch ein paar negative Sachen dran gehaftet, ich habe ja schon gesagt, die Ohrfeige von Lisa im Training und so weiter. Aber fußballerisch und die Wichtigkeit eines Lothar Matthäus hat man dann auch gesehen, nachdem er ausgewechselt wurde. Lothar, brauchen wir nicht drüber reden, Alter, absolute Legende. Dann haben wir Manuel Neuer. Ja, Manuel Neuer würde ich hier einordnen, aber natürlich nach vorne. Ja. Korn Neuer, ja, das ist was man auch im Kopf hat, wenn man an Manuel Neuer denkt. Ja, also wir brauchen nicht über Manuel Neuer diskutieren. Ja. Sportlich gibt es nichts zu diskutieren. Normalerweise hätte er 10 Jahre hintereinander Welttorhüter sein müssen. Also eine absolute Maschine. Ja. Aber ja, dass ihm dann das Herz vom Verein rausgerissen wurde und solche Aussagen und dieses Kapitän sein, sich nie stellen nach Niederlagen und so weiter, weiß ich nicht, ist das ähnliche Dinge wie bei Kimmich. Ja? Nur, dass bei Neuer die Karriere zu Ende ist, mit seinem Teilzeitjahr jetzt nochmal. Ja, deswegen bei mir nur in dieser Schiene und nicht hier ganz oben mit drin. Da ich gerade bei Torhüter bin, ich nehme den Olli direkt. Ja, über den Olli brauchen wir nicht reden, Alter. Ja. Olli an zweiter Stelle, für mich einer der Spieler, der in seiner Ära den FC Bayern sowas von geprägt hat. Ja, das muss man einfach mal sagen. Also ich glaube, es gibt keinen Spieler, Arjen Robben war schon krass, was Ehrgeiz anbelangt, ja. Es gibt keinen, der so krass war wie Oliver Kahn. Der so ein Mindset hatte wie Oliver Kahn. Der den FC Bayern und den Sport dann aber auch so geliebt hat. Ja, manchmal war es too much, so Kung-Fu-Tritt gegen Chapuisat und Ohrabbeißen gegen Herrlich oder was wer das war. Natürlich, aber das war Olli, Alter. Olli wurde in jedem Spiel in Dortmund mit hunderten Bananen beworfen. Das war Olli. Olli hat den FC Bayern als Spieler geprägt wie kaum anderer. Ja, das muss man mal ganz klar sagen. Also dieses immer gewinnen wollen, immer weiter. Ich erinnere mich nur an die Meisterschaft in Hamburg, Alter. Ja, das Ding geht zu 99% auf dem Olli. Ja, der hat als Torwart, stellt euch das mal vor, wenn du nur diese beiden vergleichst, dann muss ein Neuer dahin, Alter. Ja, was ein Oliver Kahn als Torwart für einen Einfluss auf die Mannschaft hatte als Kapitän. Ja, das ist abartig, Alter. Ja. Ja, der ist dann auch mal 30 Meter nach vorne gegangen. Der hat auch mal einen Semikufe durchgeschüttelt. Der hat mal den angepfiffen und den angepfiffen. Ja. Aber das sind andere Typen, das sind andere Generationen. Ja. Aber Oliver Kahn hat den FC Bayern sowas von geprägt mit seinem immer gewinnen wollen, dem Ehrgeiz. Und ich glaube, Oliver Kahn war schon mit ein Faktor, dieses Siegergehen, wovon man immer redet beim FC Bayern, was du haben musst. Das war Oliver Kahn, Alter. Ja. Ohne Wenn und Aber. Gut, dann haben wir Mario Basler. Ja, ich packe ihn hier mit in die Schiene. Wie gesagt, ich werde die nochmal zum Ende hin nochmal durchsortieren. Mario Basler natürlich viel Genie, viel Wahnsinn. Hatte alles, was du brauchst. Und wahrscheinlich musste er auch dieses Wahnsinnige haben, um das zeigen zu können, was er konnte. Ja. Wenn man dann so an so einen Leroy denkt, der das nicht so zeigen kann, obwohl er das hat. Fairerweise muss man auch sagen, dass beim Basler aber auch viel Leerlauf war. Ja. Es war jetzt auch nicht so, dass der in jedem Spiel hier performt hat. Ne? Aber einer seiner Stärken war, wenn es drauf ankam, war er da. Ne? Wenn es wichtig wurde, konnte sich auf Mario verlassen. Ja? Muss man schon sagen. Mario Gomez packe ich auch in diese Schiene rein. Ne? Mario Gomez bin ich nie so richtig mit warm geworden. War ein guter Stürmer, definitiv. Ja. Ich weiß nicht warum. Ich bin nie so richtig mit ihm warm geworden bei uns. Ich kann dir noch nicht mal sagen, warum. Vielleicht, weil Louis van Gaal ihn auch abgesägt hatte. Ich weiß es nicht. Ich kann es euch nicht sagen. Schwierig. Ja, jetzt sehe ich Marc van Bommel. Marc van Bommel ist super schwer für mich einzusortieren. Ich würde ihn mal hier einsortieren.
Vielleicht auch ganz nach oben. Aber wenn ich gerade oben durchgucke, weiß ich nicht. Marc van Bommel natürlich eine Maschine, Alter. Ja, brauchen wir nicht drüber reden. Auch hier sind wir wieder, das ist so diese Typen, ne? Marc van Bommel war auch diese Art Typ, Alter. Marc van Bommel war ein Anführer, war ein Leader, war ein Kämpfer, hatte aber auch das Spielerische, was es benötigt. Er war einfach ein zentraler Mittelfeldspieler, wie ich ihn mir heute bei uns wünschen würde. Ja? Marc van Bommel vereint eigentlich alles, was ein Kimmich hat, plus ein paar Linien, Alter. Ja? Der konnte beides. Knallhart einsteigen, wegwemsen, Alter. Hatte aber auch die spielerische Lösung gehabt, wenn benötigt war. Und er war ein Anführer. Er war ein Anführer. Ja, fertig. Wenn es nicht lief, Van Bommel war da, Alter. Und selbst wenn es beim Van Bommel nicht lief, hat er die Mannschaft wachgerüttelt. Er hat auch mal ein grobes Voll rausgehauen, ja, um die Mannschaft mal wach zu rütteln, ja. Punkt. Aber du wusstest auch, jeder Gegenspieler, wenn er wusste, oh, da steht ein Van Bommel, hat er sich dreimal überlegt, ob er da versucht, irgendwie einen Tänzchen zu machen. Ne? Aber klar, andere Zeiten, andere Art Fußball, brauchen wir nicht drüber reden. Ah, Marc van Bommel, Alter. Maschine. Ja, absolute Maschine. So, dann haben wir Markus Babbel. Markus Babbel würde ich auch mal in diese Schiene packen erstmal. Ich habe einen Babbel gemocht bei uns, auf jeden Fall. Ja. Mag ihn auch jetzt noch als Typ. Ja, hat es auch nicht ganz so leicht gehabt, teilweise bei uns. Ja, wenn wir von den Legenden reden, ja, würde ich ihn schon eher in dieser Riege sehen, als hier weiter oben. Aber vielleicht auch Geschmackssache. Hat auf jeden Fall auch seine Zeit bei uns gehabt, da brauchen wir gar nicht drüber reden, war ein ordentlicher Innenverteidiger. Ja. Mehmet Scholl. Ja, Mehmet Scholl ist wild. Mehmet Scholl muss natürlich auf jeden Fall auch in die ersten 1 oder 2 rein. Da brauchen wir gar nicht drüber reden. Mehmet Scholl für mich. Der Leroy Sané von früher. Nein, so schlimm natürlich nicht, aber auch Mehmet Scholl hat natürlich eine schwere Phase gehabt. Jeder, der sich mal mit ihm auseinandergesetzt hat, mit seiner Karriere. Aber Mehmet Scholl, der erste große Teenie-Star im Fußball, ja. Bravo Starschnitz, ich glaube, es gibt nicht so viele wie an Fußballspielern wie Mehmet Scholl hatte, Alter. Und Starschnitz in der Bravo. Ja, Mehmet Scholl, Alter, absolute, also gehört für mich hier nach vorne. Ja, da brauchen wir nicht drüber reden. Hat auch den FC Bayern gefühlt geliebt. Da gab es gar nichts dran auszusetzen. Super schade, dass man ihn irgendwie, weil er vielleicht zu unbequem war, dann irgendwann oder es nicht mehr so lief, wie er sich das vorgestellt hatte. Also als Trainer in der Jugend, dann in der zweiten Mannschaft, der war überragend. Alter, ich habe ihn auf lange Sicht eigentlich als Trainer bei den Profis gesehen. Aber er war natürlich auch eine Art Mensch oder ist eine Art Mensch, deswegen fühle ich ihn auch so, genauso wie Van Bommel, der gesagt hat, was Phase ist. Ja, das war kein Rumgeeier, was weiß ich, er hat gesagt, was Phase ist. Genauso wie die hier oben, ja, so ein Loder, so ein Olli. Er hat gesagt, was Phase ist. Punkt. Ja. Und nicht immer dieses Rumgeeier. Ja. Er wusste selber, wenn er schlecht war, hatte so viel Talent, Alter. Ja. Man hätte natürlich noch ein bisschen mehr von ihm erwartet, so insgesamt gesehen bei uns, aber ja, I like Mehmet. Punkt. Gut, da sehe ich schon den nächsten Capitano hier, Michael Ballack. Ja, Michael Ballack müssen wir natürlich auch hier reinpacken. Sportlich gesehen. Ich war nie der große Ballack-Fan, jetzt so dieser Ballack-Jünger. Ja. Ich hatte ein paar in meinem Umfeld, die Ballack-Jünger waren. Ich war das nicht so, aber ja, fußballerisch. Auch da war immer so eine lange Zeit so die Diskussion, ist er ein Anführer? Ja, umso älter er wurde, umso mehr wurde er das. Ja. Da hat er auf jeden Fall eine Entwicklung genommen im Gegensatz zu Kimmich. Ja, was soll man groß sagen über Ballack? Also ich fand, umso älter er wurde, umso stärker wurde er. Ja. Aber jetzt allein auf dem FC Bayern bezogen, boah, weiß ich nicht. Ich lasse ihn mal erstmal da. Ohne Hargreaves. Ja, ohne Hargreaves. Für mich auch eine absolute Bayern-Legende. Ja. Super sympathisch. Hatte so viel, ja, auch.
Hat auch eine erfolgreiche Zeit bei uns gehabt auf jeden Fall, aber auch da hat vielleicht so der letzte Kicker gefehlt. Ich würde ihn vielleicht auch erstmal hier, aber wenn dann ganz vorne oder vielleicht auch einer oben auf Stufe von Michael, weiß ich nicht. Also Owen Hargreaves habe ich auch gefühlt damals, hat mir sehr, sehr gut gefallen. War ein sehr, sehr starker Spieler. Jetzt kommt natürlich ein No-Brainer. Philipp Lahm, Alter. Philipp Lahm war eigentlich der Kapitän, den man in der heutigen Zeit haben müsste. Ja? Er war nicht dieser laute Van Bommel, dieser super laute Oliver Kahn, dieser, weiß ich nicht, auch nicht dieser Michael Ballack-Typ. Philipp Lahm war, allein durch Leistung hat er geführt. Ja? Wir haben letztens schon im Stream drüber geredet. Versucht euch mal dran zu erinnern, wo man jemals gesagt hätte, boah, der Philipp, das war heute Note 5. Ja. Kann natürlich jetzt erscheinen, also meine Erinnerung, ich bin ein alter Mann, war alles gut, aber ich kann mich nicht daran erinnern, dass man mal gesagt hat, boah, das war ein richtig schlechtes Spiel von Philipp Lahm. Ja. Der hat so ein hohes Standardlevel gehabt, auf dem er performt hat. Das war abartig, Alter. Das war wirklich abartig, wie eine Maschine. Ja, ähnlich wie Olli. Aber Olli hat auch mal ein paar schwarze Tage gehabt. Ja, aber Philipp Lahm gefühlt, ne. Nee, einfach nee. Ja, ob das defensiv war, ob das offensiv war. Alter, das war ein rechter Verteidiger, da träumen wir heute von. Da würden wir uns Arme ausreißen, wenn wir so einen rechten Verteidiger hätten. Und das Schlimme ist, hier ist er. Da. Der Nachfolger. Ja. Aber der Nachfolger hat es dann in den Schädel gekriegt mit Guardiola. Oh ja, ich muss jetzt doch in der Mitte. Ja, hätte einfach mal als rechter Verteidiger bleiben sollen. Dann wäre er heute wahrscheinlich der rechte Verteidiger auf der Welt. Ja. Wenn er dann noch den einen oder anderen Stepper gemacht hätte Richtung Philipp Lahm, er war auf einem guten Weg dahin, wäre Kimmich jetzt auf einer Stufe. Ja, definitiv. Also Philipp Lahm, überragend, Alter. Ja, gibt es gar nichts drüber zu diskutieren. Gut, dann haben wir Robert Lewandowski. Ja, Levi ist natürlich auch eine absolute Maschine bei uns gewesen. Aber ich sehe ihn nicht in der ersten Reihe, Leute. Ja, dafür war er mir zu lange in Dortmund. Ja, ich werde das hier gleich nochmal ein bisschen hier absteigend, aufsteigend sortieren. Levi. Also auch den Step, den er bei uns nochmal gemacht hat, oder diese 2 Steps, dann auch gerade in seinen letzten Jahren, wo er dann auch noch mehr diesen Stepper gemacht hat, oh, ich bin nicht mehr ganz so der Egoist, ja, und ich gehe auch mal auf den Flügel, wenn es denn sein muss, ja, wenn das Spiel das hergibt. Und das Zusammenspiel mit Müller, Weltklasse. Einfach Weltklasse, einmalig, ja. Vielleicht, weiß ich nicht, wenn man sich mit Harry Kane und Son beschäftigt bei Tottenham, war das vielleicht irgendwann das Zusammenspiel auf dem Niveau eines Lewandowski-Müller, das mag sein. Aber das war über so viele Jahre, Alter, das war blind. Ja, das war einfach blind. Die wussten, wo der andere ist, ohne hinzugucken. Also grandios. Ja, brauchen wir gar nicht drüber reden. Ja, absolut. Dann kommen wir auch zum nächsten Phantom, Alter. Gehört für mich auch in diese Reihe. Ja. Roy Mackay, Alter, einfach nur Liebe. Wie Javi, für mich einer der sympathischsten Spieler, die wir jemals hatten bei uns. Ja, und das Phantom beschreibt ihn eigentlich am besten. Ja, den hast du halt manchmal einfach 80 Minuten nicht gesehen. Da hat der 3 Ballkontakte gehabt und dann kriegt er nochmal 3 Ballkontakte und 3 Tore gemacht. Ja, also überragend. Überragend. Also ich habe selten Spieler, ja, Levi auch, aber ansonsten selten Spieler oder einen Stürmer gesehen, der einfach so eiskalt war. Ja. Da war nicht, ich vergebe jetzt mal 300-prozentige oder sowas. Das gab es nicht bei Roy. Roy auf 50% Chance, ja, Tor. Maschine, absolute Maschine. Und dazu super sympathisch. Ja, wer die World Squad geguckt hat, wo er den Trainer gibt, super sympathisch, Alter. Gut, dann kommen wir zu Sammy Kufur. Sage ich euch, wie es ist, Sammy kommt für mich nach oben. Ja, sportlich gesehen natürlich nicht, ja, aber diese Liebe zum Verein, dieser Typ, ja, er muss da oben rein.
Also ich habe selten einen Spieler gesehen, der den FC Bayern so liebt und so für den FC Bayern steht wie Semi Kufu, Alter. Ja, das muss man mal sagen. Ich meine, der ist so verrückt und hat einen seiner Kinder Munich genannt. Ja. Und wenn ihr das mal gesehen habt, wo wir gegen Dortmund die Champions League gewonnen haben, was gegen Dortmund? 2013? Ja, ich glaube. Wie er da abgegangen ist im TV-Studio, Alter. Ey. Sammy, wie gesagt, fußballerisch, ja, er war ein Innenverteidiger auf einem guten internationalen Niveau, aber nie Weltklasse oder sowas. Aber vom Typ her, Alter, absolut. Absolut muss er in die erste Reihe. Brauche nicht drüber reden. Gut, wenn ich das richtig sehe, soll das Serge Gnabry sein, wa? Den kann ich schon mal hier nochmal eine Stufe tiefer einsortieren. Serge Gnabry für mich sportlich, für mich menschlich. Nee, für mich ist das einer, der den FC Bayern blank zieht. Sag ich euch, wie es ist. Der gehört, was das anbelangt, gehört er sogar noch hier drunter. Ja. Also, Serge Gnabry performt, wenn es um eine Vertragsverlängerung geht, danach. Ja, Gucci Gnabry, Alter. Ja. Er kann so viel, aber seitdem er den Vertrag hat, den er hat, siehst du davon nichts. Ja. Weiß ich nicht, vielleicht tut man ihnen ein bisschen Unrecht, so ist halt einfach die heutige Zeit. Ja. Alles rauspressen aus dem Verein, was geht. Das Maximale rausholen. Da reichen 15, 16 nicht, da brauchen wir 17, 18 Millionen. Ja, wenn du das dann in Verhältnis zu der Leistung setzt, Alter, dann musst du hier unten eine extra Kategorie einführen. Ja, brauchen wir nicht drüber reden, Alter. Gut. Dann haben wir natürlich den blonden Engel. Ja, Effe. Effe ist auch schwierig. Effe ist halt 1:1 auf dem Level von Marc von Bommel. Ja. Wie gesagt, bin bei Marc von Bommel ja noch ein bisschen hin und her gerissen. Ich packe ihn erstmal hier auf die Stufe von Marc. Ja. Also, ja, dieselben Typen. Ja, 1:1 dieselben Typen. Alter, beides Leader, beide haben alles. Vielleicht Effe noch der ein bisschen mehr Koryphäe sein konnte, aber sich nie zu schade, da reinzugehen in den Mann und wusste, dass es weh tut. Und das war noch Charakter, ja. Das war ein Charakter. Und auch er war auch genauso wie Marc von Bommel. Wenn es selber mal nicht lief, aber es lief in der Mannschaft auch nicht, haben die trotzdem versucht zu führen, den Rest wach zu rütteln, ja. All das, was so ein Kimmich vermissen lässt. Ja. Vielleicht macht das nochmal ein bisschen deutlicher, was mir beim Kimmich fehlt. Nämlich genau das. Ja, ein Kimmich geht unter mit einer Mannschaft. Kimmich geht einfach unter mit einer Mannschaft, wenn es nicht läuft. Diese Spieler sind nie untergegangen. Nie. Nie, nie, nie. Ja. Selbst wenn sie einen grabenschwarzen Tag hatten, sind sie nicht untergegangen. Das ist der Unterschied. Ja. Gut, dann haben wir Thiago. Ja, Thiago natürlich auf seine Art und Weise kommt auch mir mit in die Riege rein, brauchen wir gar nicht drüber reden. Ich weiß es gar nicht. Gefühlt als Zehner geholt und dann von der Achterposition oder von der Sechserposition sogar manchmal aus der Spielgestalter schlechthin. Ja. Also, ja, auch das geht uns natürlich ab, aber auch das ist eine einmalige Geschichte. Ja. Hat dann erst auf der 8 gespielt, dann später auf der 6, Doppel-6. Wann hast du so einen Sechser gehabt? Ja. Weil, auch er war sich nie zu schade, auch mal eine Grätsche anzusetzen und sowas, ja. Aber im Spielaufbau, unter Druck, stellt euch mal vor, wir hätten jetzt so einen Sechser. Ja, mit diesem System. Thiago haben 3 Leute angelaufen, Alter, der hat einmal eine Drehung gemacht, eine Körpertäuschung und dann standen 3 Leute alleine da und er war schon 10 Meter weiter weg und hat das Feld vor sich gehabt und hat das Spiel gestaltet. Ja. Quasi Musiala als Sechser. Ja. Grandios. Grandios. Brauchen wir gar nicht drüber reden. Das ist doch Thomas Linke hier, oder? Das müsste Thomas Linke sein. Der kam ja ähnlich wie Neuer von Schalke, wenn ich mich richtig erinnere. Thomas Linke natürlich auch so ein war zu der Zeit mit Bubble, oder? War zu der Zeit mit Bubble, glaube ich. Aber Thomas Linke würde ich, glaube ich, auch hier oben reinpacken. Na, warum? Thomas Linke war immer so dieser Unscheinbare. Ja?
Aber auch er war immer, jetzt nicht auf dem Level von Philipp Lahm, aber Thomas Linke, so wie ich mich an ihn erinnere, hat immer sein Leistungslimit gehabt. Ja, da war auch ganz selten, dass du mal gesagt hast, boah, war das heute ein schlechtes Spiel. Ja, der war immer da, immer zuverlässig, so ein bisschen Eric Dyer-mäßig. Ja, immer da, immer performt, immer auf der Höhe. Das war schon, zu der Zeit war das schon gut. Ja, Thomas Müller brauchen wir natürlich nicht drüber reden. Ja, Thomas Müller, für mich gehört er vielleicht hierhin. Ja, sortieren tun wir gleich. Aber Thomas Müller, ja, logisch. Ja, der Mann beim FC Bayern. Ja, jetzt aus dieser Liste hier. Dann haben wir noch Toni Kroos auf dem FC Bayern bezogen. Ja, I don't know, gehört er hierhin. Ja. Bevor er richtig groß wurde, der Toni, war er bei Real. So, hat bei uns ein gutes Jahr gehabt, definitiv. Hat bei uns aber, das ist der einzige Spieler, wo ich das mal mitgehe, hat bei uns nicht die Anerkennung bekommen, die er verdient gehabt hätte. Ja, das muss man mal klar sagen. Uli Hoeneß hat nie das in ihn gesehen, was er zum Leisten imstande war. Vielleicht einer der größten Fehler von Uli Hoeneß, wenn man dann den Werdegang von ihm sieht. Die andere Frage ist, hätte er den Werdegang bei uns gehabt, im zentralen Mittelfeld, wie er ihn dann bei Real gehabt hätte, weiß ich nicht. Ja. C. Roberto natürlich hierhin. Alter, C. Roberto auch eine absolute Maschine. Ich glaube, den C. Roberto jetzt an, das wundert mich, dass er nicht noch bis 45 in München gespielt hat. Also wäre für ihn kein Problem gewesen, körperlich. Ja. Auch C. Roberto, einer dieser Spieler, die, ja, das sind diese Typen einfach, ja. Der hat immer geackert, immer gemacht, immer gerannt, getan. So wie Brazzo auch, ja. Das waren Spieler, das fehlt heute. So Conny Leimers, das waren alles Conny Leimers, Alter. Das waren alles Conny Leimers. Ja, heute loben wir den Conny dafür, dass er sich 90 Minuten reinwirft, ackert, macht, auch wenn nicht alles klappt. Das haben diese Spieler immer getan. Immer. Und davon hast du 3, 4, 5, 6, 7 in der Mannschaft gehabt. Ja, und heute hast du einen. Und der sticht dann so raus. Ja. Xabi Alonso, ja, war jetzt leider nicht so lange bei uns. Ja, wenn wir es nur auf uns beziehen, ja, weiß ich nicht. Da müsste er hier wahrscheinlich rein. Vielleicht ganz nach vorne oder so. Schwierig zu sagen. War jetzt nicht so lange beim FC Bayern, aber natürlich brauchen wir da nicht drüber reden, Alter. Über seine Qualität. Ja, fußballerisch. In der Zentrale, also. Auch ihn Fußball spielen zu sehen, ihn im Bayern-Trikot zu sehen, war grandios. Aber hat natürlich jetzt den FC Bayern nicht mehr so geprägt wie ein paar andere Spieler. Ja. Gut, das sind alle Spieler. Jetzt werde ich das mal versuchen, hier ein bisschen nach meiner Sympathie zu ordnen. Ich weiß, viele von euch sehen das komplett anders und das ist auch völlig fein. Ja, das kommt auch immer darauf an, vielleicht in welcher Zeit man groß geworden ist und so weiter. Und natürlich auch, welche Art Fußballer man mehr mag. Mag man mehr die Offensivstars, dann packst du vielleicht einen Arjen nach vorne, dann packst du auch mehr mit Scholl vielleicht noch hoch und so weiter. Oder einen Levi nach ganz vorne, ja, ist auch völlig legitim. Es kommt immer darauf an, was man für Präferenzen hat. Meine sind jetzt so, ich werde jetzt nochmal durchgehen, vielleicht verschiebe ich nochmal ein bisschen was. Also für mich natürlich, ja, ich muss einen Olli nach vorne schieben. Olli ist, ich habe es ja gesagt, das Mentalitätsmonster schlechthin. Danach kommt für mich aber Xavi. Ich bin ein absoluter Xavi-Jünger. Danach kommt für mich schon Philipp Lahm. Ja, über Philipp gibt es auch gar nichts zu diskutieren, Alter. Selten Spieler gesehen, der. Ich habe es ja gerade schon gesagt. Thomas Müller können wir ruhig da lassen, wo er ist. Thomas Müller können wir in Schweini zustellen. Schweini hat ja leider den Abflug gemacht. Auch ein bisschen schade gewesen. Ich glaube, Schweini hätte auch nochmal sicher das ein oder andere Jährchen drin gehabt. Loder, natürlich. Brauchen wir auch nicht drüber reden. Ja, das ist schwierig hier zu unterteilen. Ne? Also Ribéry und Robben kannst du natürlich auch weiter vorne sehen. Semi Kufu ist einfach für mich persönlich, habe ich erklärt, warum gehört er da oben rein. Hier unten, ja, für mich Mehmet Scholl auf jeden Fall ganz nach vorne. Ja. Aber ja, dann kommt schon, ja, ich kann das nicht sortieren, Alter. Wie willst du das nochmal jetzt hier abfolgend sortieren? Das ist super schwer, genau hier oben. Ja. Also die sind schon auf einer Stufe, das passt schon. Ja, ich könnte die Stufen hier nochmal ein bisschen abstufen. Ja, neben Serge, wie gesagt, Serge für mich
hat mit dem FC Bayern so viel zu tun wie ein weiß ich nicht. Also, sorry. Ja, klar, Serge auch mal ein gutes halbes Jahr gehabt und so weiter, das will ich ihm gar nicht absprechen. Aber Serge Gnabry steht für mich dafür, dass ein geldgeiler Spieler ist, Alter. So, genauso wie Kingsley. Ja, aber Kingsley hat wenigstens noch ein bisschen geliefert und ist auch länger beim FC Bayern. Ja, weiß ich nicht, vielleicht tue ich ihnen ein bisschen Unrecht, vielleicht kommt das einfach nur so rüber oder die Berater und man will das Maximale rausholen, Blasels. Kann gut sein, ich lasse ihn da unten. Punkt. Ja. Ja, damit bin ich eigentlich zufrieden. Ich gucke hier nochmal kurz durch, ob ich nochmal einen hoch oder runter verschiebe. Wie gesagt, die noch alle anzuordnen, auch hier oben, das ist super schwer, das können wir vergessen. Ich schiebe einen Kimmich mal nach vorne. Wie gesagt, Kimmich vielleicht geht er noch da hoch. Ja, das werden die nächsten 2-3 Jahre zeigen. Ich wage es zu bezweifeln, wenn er im zentralen Mittelfeld bleibt, dass er da oben hochgeht. Aber nur mein Take. Ja, das passt schon. Das passt auch für mich. Ballack, weiß ich nicht. Ballack könnte man vielleicht sogar noch einen runterziehen, Alter. Aber das ist nur so ein persönliches Ding. Ich bin mit dem Ballack nie irgendwie... War nicht so meins, Michael Ballack. Komm, ich packe ihn hier unten rein, Alter. Geht ja um meine Liste hier, ne? Also von daher... Ja, fairerweise, wenn wir einen Serge da unten packen, packen wir einen David Alaba mit dahin, wa? Machen wir es mal. Ja, das passt auch. Brazzo, Dante, Pizza, Jens, Jerome packen wir dann auch da unten mit rein. Machen wir mal so eine Liste. Mario passt. Ja, wie gesagt, Xabi Alonso, aber jetzt allein auf dem FC Bayern gesehen. Schwierig. Ja. Weiß ich nicht, könnte man den, ja, nicht lassen, Babbel da. Komm, ich lasse Markus da. Egal. Toni passt auch, denke ich. Ja. Wie gesagt, die waren auch eher, ich weiß gar nicht, ist ein Ziege irgendwann nochmal gewechselt oder was, oder ein Zickler? Ich glaube nicht, oder? Also das war natürlich schon Vereinstreue und so weiter. Ja, egal, ich lasse es so. Leute. Ja. Ich lasse es so. Das ist meine Ordnung dieser 40 Spieler beim FC Bayern. Ist natürlich viel Sympathie mit dabei. Ja, natürlich. Das ist nichts Objektives hier. Das ist meine persönliche Meinung, meine persönliche Vorliebe der einzelnen Stars. Aber genau darum geht es ja in diesem Format. No? Also, in diesem Sinne, rot-weiße Grüße gehen raus. Haut rein. Bis dann. Tschüssi. Vielen lieben Dank für euren Support hier auf dem Kanal. Und in diesem Sinne, gute Freunde kann niemand trennen.